Cari amici del Centro Tedesco di Studi Veneziani, liebe Freundinnen und Freunde des Deutschen Studienzentrums in Venedig, liebe Sarah Degenhardt, liebe Gäste des Jakob Fugger Zentrums aus Augsburg, cari ospiti del Centro Studi Jakob Fugger di Augsburg, cari voi tutte e tutti, liebe alle, benvenuti al nostro Artist Talk a fine maggio, herzlich willkommen zu unserem Artist Talk am Ende des Mais. Sottolineo il mese primaverile, quasi estivo, oggi un po' piovoso, purtroppo, non perché sia un periodo particolarmente splendido dell'anno, ma perché riporta al centro tedesco l'artista Sarah Degenhardt. Lei è stata la nostra borsista artista da ottobre a dicembre dell'anno scorso e quindi ha lasciato Venezia nel freddo dicembre. Purtroppo senza poter presentare se stessa il suo lavoro perché una ondata malattia ci ha travolto in quel periodo. Siamo ancora più contenti di poter recuperare questa data e di poter guardare un po' di distanza il suo periodo a Venezia e le sue opere attuali che nel frattempo sono state create o proseguite. Sono cambiate anche le sedi di lavoro di Sarah, non lavora più solo a Karlsruhe, come non si vede, ma non solo a Karlsruhe, ma anche a Lipsia e nella regione dell'Algovia. Ich hebe diesen Wonnemonat Mai, der heute ein bisschen verregnet ist, nicht deshalb hervor, weil es eine besonders schöne Jahreszeit ist, sondern weil sie Sarah Degenhardt zu uns ans Studienzentrum zurückbringt. Sie war Kunststipendiatin von Oktober bis Dezember letzten Jahres und verließ Venedig im kalten Dezember, leider ohne sich und ihre Arbeiten präsentieren zu können, denn eine Krankheitswelle überrollte uns damals. Umso mehr freuen wir uns, dass wir diesen Termin nun nachholen können und mit etwas Distanz auf ihre Zeit in Venedig und auf ihre aktuellen Arbeiten blicken können, die sie in der Zwischenzeit erarbeitet hat und weitergeführt hat. Veränderungen gibt es auch mit Blick auf ihre Wirkungsorte. Sie ist nicht mehr nur in Karlsruhe tätig, sondern auch in Leipzig und im Allgäu. Le memorie nascono dai luoghi e dai tempi in cui viviamo. Sono consapevolmente o inconsapevolmente persistenti, ambigue e mutevoli. Sarah Degenhardt esplora questi riflessi del passato e il suo significato per il presente. Lost Marbles, biglie perdute è il titolo del suo video saggio astratto che ha potuto realizzare durante il suo soggiorno veneziano. Lei stessa ce ne parlerà dialogando con la mia collega Petra Schäfer. Anche in questo caso la distanza dalla residenza offre l'opportunità di un diverso tipo di riflessione personale che vogliamo perseguire anche sotto forma dell'attuale Leitmotiv Widerspiegelungen, Rispecchiamenti qui al Centro Tedesco. Aus Orten und Zeiten, in denen wir leben, entstehen Erinnerungen. Diese sind, bewusst oder unbewusst, nachhaltig, mehrdeutig und veränderlich. Diesen Spiegelbildern in die Vergangenheit und ihre Bedeutung für das Heute geht Sarah Degenhardt nach. Lost Marbles, verlorene Murmeln, heißt der Titel ihres abstrakten Video-Essays, den sie auch während ihres venezianischen Aufenthaltes erarbeitet hat. Darüber wird sie auch im Gespräch mit meiner Kollegin Petra Schäfer uns mehr erzählen. Auch hier bietet die Distanz zum Aufenthalt die Chance, auf eine andere Weise persönliche Reflexionen zu thematisieren, denen wir in Form des Leitmotivs Rispecchiamenti, Widerspiegelungen am Studienzentrum nachgehen. Una differenza è per me affascinante. Nel lavoro scientifico cerchiamo di ottenere un'immagine speculare più chiara possibile attraverso il nostro lavoro più accurato possibile anche sulle fonti che usiamo per dischiudere il passato nel senso di un spazio virtuale.
Gli specchi e le tecniche speculari sono mezzi di trasmissione, come conferma il teorico dei media Slavko Kajunko. Il nostro approccio individuale agli specchi determina ciò che possiamo percepire in essi. Anzi, nel lavoro artistico, con uno sguardo, diciamo, alla realtà, non è necessariamente il primo obiettivo quello di creare un'immagine speculare a tutti i costi vicino alla realtà. La libertà artistica permette di creare immagini speculari completamente diverse che consentono rappresentazioni non meno precise su di noi e sul nostro presente. Cito: non mi interessano le immagini veloci e sovraccariche, dice Sara. È questa la sua premessa di guardare in uno specchio d'arte che ci incuriosisce molto. Für mich ist es ein sehr faszinierender Unterschied. In der wissenschaftlichen Arbeit versuchen wir durch unsere akribischen Quellenstudien ein möglichst klares Spiegelbild zu erlangen, indem wir uns die Vergangenheit im Sinne eines virtuellen Raumes erschließen. Spiegel bzw. Spiegeltechniken sind Übertragungsmedien, wie der Medientheoretiker Slavko Kajunko bestätigt. Unser individueller Umgang mit Spiegeln bedingt das, was wir in ihnen wahrnehmen. In der künstlerischen Arbeit ist es mit Blick auf, sagen wir, die Realität nicht unbedingt das erste Ziel, ein möglichst nahes und realistisches Spiegelbild von Wirklichkeit zu kreieren. Der künstlerische Freiraum ermöglicht völlig andere Arten von Spiegelbildern, die nicht weniger präzise Abbildungen über uns und über unsere Gegenwart ermöglichen. Ich zitiere: Schnelle, überladene Bilder interessieren mich nicht, sagt Sara Degenhardt. Dies ist ihre Prämisse, mit der sie in einen Kunstspiegel schaut, und das macht uns sehr neugierig. Non mi resta che aggiungere che le tecniche artistiche speculari utilizzate da Sara Degenhardt non si limitano al video, fa anche disegni, sculture e collabora strettamente con Kompositori. Es bleibt mir nun noch hinzuzufügen, dass die künstlerischen Spiegeltechniken, die Sara Degenhardt nutzt, sich nicht nur auf Videoarbeiten beschränken. Daneben stehen Zeichnungen, Skulpturen sowie, das freut mich sehr, eine enge Zusammenarbeit mit Komponistinnen und Komponisten. Benvenute al palco, cara Sara e cara Petra. Herzlichen Dank für die Einführung, Herr Privatdozent Dr. Erkens. Grazie dell'introduzione al direttore Dr. Erkens e benvenuta. Dein Applaus, herzlich willkommen, Sara Degenhardt. Ich freue mich, dass du da bist, dass du wieder da bist und dass wir das jetzt nutzen können. Damals, als wir leider im November absagen mussten, haben wir dann gleich gesehen, es gibt ein freies Wochenende. Du kannst die Chance nutzen, die Kunstbiennale zu sehen, und das ist, glaube ich, gar nicht so tragisch, oder, dass du nochmal kommen musstest. Gar nicht. Nein, also wirklich vielen Dank für die Einladung nochmal und auch, dass wir sofort einen Ersatz finden konnten für den Termin damals im November. Genau, also ich bin sehr glücklich, nochmal hierher kommen zu dürfen. Quando avevamo disdetto a novembre l'Artistock eravamo piuttosto tristi, ma avevamo visto subito un weekend verso maggio e potevamo così invitare Sara di tornare e di vedere in questi giorni anche la Biennale d'Arte. Sara ci ringrazia di questo invito ed è felice di essere qui. A noi dà la possibilità di tornare a quello che era il suo sguardo dall'ultimo piano, dall'Atelier, dove lavorava. Und für uns ist deine Rückkehr jetzt die Chance, auch mit ein bisschen Abstand, auch reflektierend auf deine Venedig-Erinnerungen, von denen wir gerade schon gehört haben, zurückzublicken und einen Blick zu geben auf deinen Venedig-Blick und deine Venedig-Perspektive, die du teilst mit deinen Kolleginnen und Kollegen, die ja auch Kunststipendien haben. Vielleicht wollen wir mal in die erste Folie gleich reingehen. Da ist der Blick. So sieht es, wenn man rausschaut, fast heute auch so aus, noch etwas belegter. Und das ist eigentlich auch eine schöne Kulisse für deine Biografie, die ich kurz ansprechen möchte. Vediamo qui quindi lo sguardo in basso a destra dallo studio e l'atelier che hanno a disposizione i nostri artisti borsisti, dove ha vissuto 3 mesi l'anno scorso Sara Degenhardt, und
ich sagte schon gerade, eine kurze Biografie mi dà l'occasione, proprio questo sguardo, di citare brevissimamente la sua biografia. Classe 1992, vive e lavora, abbiamo già sentito, tra Karlsruhe e Lipsia Govia, ha studiato all'Accademia Statale delle Arti di Karlsruhe, dall'ultimo 2019 20 studenti di master della professoressa Leni Hoffmann. Hai studiato anche all'estero, tra cui a Parigi. Du hast, wir haben es gehört, du bist Jahrgang 92, unter den jüngsten und jüngeren Künstlerinnen und Künstlern, die wir hier zu Gast haben, mit dem Exzellenzstipendium. Du arbeitest zwischen Karlsruhe, Leipzig und dem Allgäu, den wir hier sehen, über den wir gleich sprechen werden. Hast eine Ausbildung absolviert an der Staatlichen Akademie der Künste in Karlsruhe, warst zuletzt 2019, 2020 Meisterschülerin von Professorin Leni Hoffmann. Du hattest Auslandssemester unter anderem in Paris. Verschiedene Stipendien, nicht nur das Stipendium hier im Studienzentrum über die Beauftragten der Bundesregierung für Kultur und Medien, sondern auch unter anderem das Gratuiertenstipendium des Landes Baden-Württemberg 2023, ausgezeichnet mit dem Kunstpreis der Technologieregion Karlsruhe und, herzlichen Glückwunsch, das ist jetzt gerade aktuell, vielleicht schaffen wir es darüber auch zu sprechen, 2022 erster Preis Kunst am Bau, Wettbewerb für den Bundesgerichtshof Neubau Ostgebäude in Karlsruhe. Varie le borse di studio, non solo la nostra qui con l'incaricata del governo federale per la cultura e i media, ma ha vinto anche la borsa di studio per i laureati dello Stato del Baden-Württemberg, il primo premio al premio d'arte della regione tecnologica di Karlsruhe, il primo premio, congratulazioni, forse dopo ne parliamo, al concorso Art and Building della Corte federale di giustizia, nuovo edificio est di Karlsruhe. Premiata anche col premio d'arte della regione tecnologica di Karlsruhe e col primo, l'ho appena detto. Mostre, deine Ausstellungen, Reykjavik, Buenos Aires, Valence, Rottenburg, Freiburg, Karlsruhe und Aichi in Japan. Wie spricht man das aus? Ich war leider nicht da. Du konntest es nicht wahrnehmen, aber du hast das Stipendium gewonnen. Quindi Mostre a Reykjavik, Buenos Aires, Valence, Rottenburg mit 2T, Friburgo, Karlsruhe e Aichi in Giappone, e le ho chiesto come si pronuncia e dice ho vinto il premio, non ci sono stata e rimane un enigma, magari forse andiamo. Vielen Dank. Das war ein schneller Ritt durch deine Biografie und jetzt deine Bühne, erzähl uns, welche Erinnerungen du gesammelt hast hier oben im Atelier. Quindi lasciamo la parola a Sara. Genau, also ich dachte, wir starten hier mit dieser Folie. Hier sieht man auf der einen Seite oben eben ein Foto aus meiner Heimat im Allgäu mit Blick auf die Alpen und eben ein Foto aus der Künstlerwohnung fotografiert. Und ja, also für mich war es ein sehr ähnlicher Blick auf die Berge, der mir sehr bekannt vorkam. Und ja, dieses Gefühl oder dieses Thema hat mich eben sehr durch die Zeit hier begleitet und ich dachte, dass wir das auch so ein bisschen als Thema für diesen Vortrag verwenden könnten, weil ich eben auch Einblicke gebe, die man vielleicht sonst nicht hat in meiner Arbeit und vielleicht so ein bisschen hinter die Kulissen schaut. Ja. Qui vediamo in effetti sullo slide a sinistra una vista di casa sua, dell'Algovia, da dove proviene, ed è una vista a lei molto cara e in effetti quando è venuta a Venezia e aveva questo sguardo da camera sua verso sopra la città, verso le Alpi, si è sentita molto, molto a casa, molto ricordata a quello che era casa sua e a lei cara. E ha voluto iniziare con questo perché ha detto questo talk oggi dà l'occasione di dare uno sguardo sul suo lavoro magari un po' più personale e quindi ha voluto iniziare proprio con una nota personale. Landschaften. Natürlich hatte ich sofort die Assoziation, nachdem wir da eingestiegen sind, dass ich überall in Saras Arbeiten Landschaften sah. In meinen Notizen steht Landschaften, nein. Jetzt bin ich mal gespannt, ob Sie vielleicht doch sehen. Quando abbiamo iniziato a preparare il talk, una volta iniziato con questo sguardo, vedevo in tutti gli lavori astratti di Sara paesaggi ovunque. Mi sono scritta paesaggi no. Vediamo quali sono le associazioni. Ja, genau, das ist so die erste Arbeit, über die wir sprechen wollten. Die heißt Blue Room aus dem Jahr 2018. Und
Ja, es ist eine wichtige Arbeit, weil es so die erste audiovisuelle Mehrkanalinstallation ist, also mit 3 Projektionen, die aufeinander abgestimmt sind. Ja, speziell konzipiert für einen Raum, damals in der Kunstakademie in Karlsruhe noch. Und genau, also es ist so eine Art von Arbeit, die sich eben jetzt durchgezogen hat über die Jahre. Und deswegen fanden wir das, glaube ich, haben wir die ausgewählt. Genau, wir sehen hier eine Installation, also eine Installationsansicht. Es gibt dazu auch eine Filmarbeit, die wir jetzt nicht zeigen. Wir zeigen andere Filmarbeiten, aber das ist natürlich auch eigentlich sind es auch bewegte Animationen, richtig? Ja, genau. Also das sind auch verschiedene Situationen aus der Arbeit. Es geht allgemein eben viel um Räumlichkeit an sich. Also ab wann nehme ich was räumlich wahr, und dann werden eben auch Eigenschaften von Räumlichkeit manchmal ad absurdum geführt, sodass es gar keinen Sinn mehr macht und eben Sachen kippen. Und das interessiert mich eigentlich immer noch und immer wieder in meinen Arbeiten. Und das ist toll, warte kurz, ich übersetze es, das ist eine sehr frühe Arbeit. Du sagtest, es ist noch an der Kunstakademie, es war noch bevor du Meisterschülerin warst, richtig? Genau. Qui vediamo un'opera, darf ich dich bitten, noch mal kurz zurückzugehen, vediamo una primissima opera, molto grande, una installazione site-specific ancora realizzata per l'Accademia di Belle Arti di Karlsruhe nel 2018. All'epoca, infatti adesso mi sono rassicurata, era ancora studente all'Accademia prima di diventare allieva maestra qui all'Accademia, e ci racconta che si tratta dell'opera Blue Room, appunto un'installazione a 3 canali audiovisuale, una proiezione 3 HD su muro in questo caso, con un suono che in realtà è anche animato e andrebbe anche in loop. Come ho detto prima, un'opera site specific, cosa vuol dire? Che ha avuto Sara l'occasione di poter creare questa sua installazione tridimensionale specificamente per questa stanza, e l'ha sviluppata. Können wir noch mal weitergehen? Danke. E qui vediamo le varie situazioni, i vari stili del video animato del titolo Blue Room. Cosa dice Sara di questa sua opera? Dice che sono tuttora situazioni, effetti, luce e immagini che le accompagnano, perché dice che in qualche maniera danno la possibilità di portare ad absurdum delle situazioni spaziali e portare a un punto di Kippmoment. Wir haben doch hier viele Romanisten. Professor Kolessa. Kippmoment. Kommt keine Hilfe aus dem Publikum leider. Quindi momenti in cui in qualche maniera la situazione può portare e svolgere e diventare una situazione diversa. Genau, und auch nicht zu vergessen, also es war auch die erste Arbeit, wo ich mit einem Soundkünstler zusammengearbeitet habe, und also Manuel Seku, und mit ihm habe ich seitdem auch mehrmals noch zusammengearbeitet. Ja. In questo caso ha lavorato, racconta Sara, insieme a un compositore, un artista del suono, Manuel Seku, e vediamo dopo altre opere. Das ist toll, du hast gesagt, du wolltest ein bisschen hinter die Kulissen schauen. Genau, das ist so ein bisschen Blick hinter die Kulissen. Ja, also rechts unten ein Foto damals aus dem Atelier. Ich habe noch nicht viel von Filmen verstanden und habe dann blaue Bluescreen-Flächen vor Greenscreen-Papier gefilmt. Und so ist eigentlich die Arbeit entstanden, weil ich das total spannend fand, was zu thematisieren, was sonst eigentlich immer weggefiltert wird im Film und was eigentlich nur dazu dient, eben, naja, was in einen anderen Kontext zu übersetzen oder zu transferieren. Sì, quello che vediamo qui è eccezionale, perché ci racconta come è nata questa sua opera e come ha creato gli effetti visivi. Vediamo qui appunto un'immagine del suo studio in fase di preparazione dell'opera, e racconta Sara come ha voluto filmare elementi blu, come vediamo davanti a un green screen. All'epoca dice che era appena agli esordi
dell'arte cinematografica e a lei interessava filmare tutto quello che solitamente viene filtrato, quindi tutto quello che solitamente in un'immagine non si vede, quindi in qualche maniera ha voluto fare una trasposizione. Genau, und eben auf der anderen Seite dann noch eine Raumskizze, die mein Freund, der Architekt ist, immer für mich anfertigen darf. E quello che vediamo qui anche a sinistra, infatti, è uno schizzo che ci fa vedere il prospetto architettonico dello spazio creato dal suo partner, che è architetto e che quindi spesso e volentieri viene coinvolto in questo lavoro. Okay. Ja. Genau, das ist die nächste Arbeit, die wir zeigen wollten. Die heißt Limbo. Da habe ich mit einem anderen Komponisten zusammengearbeitet aus Portugal. Er heißt João Carlos Pinto. Ich sage es wahrscheinlich ganz falsch. Genau, und das ist eine Arbeit, die komplett animiert ist. Und wir haben sie damals eben dann auch in Portugal gezeigt. Das ist eine Dokumentation von dort. Und dazu wollte ich einen kurzen Ausschnitt zeigen. Questo è la prima immagine che vediamo adesso, è sempre tratto da una sua opera, in questo caso del 2020, del titolo Limbo. Anche questa è un'installazione a 2 canali audiovisuale, 2 proiezioni HD. E in questo caso l'artista ha lavorato con un compositore, l'ha citato adesso, João Carlos Pinto, un artista portoghese con il quale ha lavorato su quest'opera completamente animata che hanno poi fatto vedere anche in Portogallo. E ringraziamo a questo punto Martin Daske per l'assistenza tecnica, compositore, nostro alunno, che fa sì che il suono funziona. Wir danken an dieser Stelle auch Martin Daske, Komponist, Alumnus, der uns hier am Mischpult hilft für den Ton. Applaus. Vielen Dank, Sarah. Spannend. Man würde natürlich jetzt gerne auch die 6 Minuten weiterschauen und das sich auf sich wirken lassen, aber eigentlich bräuchte man dafür natürlich auch eine Rauminstallation und müsste es noch größer ziehen, genau, und das Licht verbessern. Quindi grazie Sara di questo assaggio, se vogliamo, di questa sua opera installativa che ovviamente sarebbe da vederla tutta e di vederla in una situazione anche di luce migliorata. Es ist absolut faszinierend, vielleicht kannst du noch mal einen Schritt zurückgehen auf die Installation, weil wir uns das einfach räumlich besser vorstellen können, was hier passiert. Du hast es vorhin so in einem Nebensatz gesagt, das ist eine komplett animierte Arbeit. Das heißt, du hast hier, hast du mir vorhin im Vorgespräch erzählt, das erste Mal wirklich verzichtet auf eigene händische, kann man das so sagen, künstlerische Arbeit. Du hast dich also vollkommen verlassen auf digitale Gestaltung deines Kunstwerkes. Was ist daran so besonders und warum, und das hast du mir auch vorhin erzählt, warum bist du jetzt wieder zurückgekommen, wieder mehr künstlerisch selber zu gestalten in deinen Arbeiten? Vediamo qui appunto
l'esposizione, l'installazione di questa sua opera, un'opera che è stata completamente creata con immagini digitali. E quando parlavamo prima, Sara mi spiegava che era la prima volta in assoluto che ha voluto lavorare completamente in digitale, che adesso è tornata a lavorare molto più a livello, chiamiamolo, passami il termine, artigianale, artistico. Ja, ich glaube, das waren mehrere Fragen. Genau, ich sage vielleicht erstmal noch kurz was zu der Arbeit. Also was auch wesentlich ist bei der Arbeit, es passieren eben die ganze Zeit so stetige, sehr langsame Bewegungen und auch zum Beispiel in dem Ausschnitt verändern sich die ganze Zeit die Farben, aber eben sehr, sehr langsam. Und erst als die Projektionen sich trennen, merkt man eigentlich, was passiert oder was passiert ist. Und darum geht es eigentlich in der ganzen Arbeit, also dass Prozesse manchmal so langsam sind, dass wir sie gar nicht wahrnehmen, sondern erst dann, wenn sie eigentlich evident werden und genau, dass sich auch auf viele Prozesse eben beziehen lässt. Und das war auch so die Grundidee bei der Arbeit. Soll ich noch weiterreden oder willst du erst übersetzen? Ja, gerne weiter, ich habe das. Okay, und genau, also die Arbeit ist komplett animiert, aber ja, also es ist, glaube ich, auch so ein bisschen während Corona gewesen, dass ich dann einfach also ich hatte dann richtigen Spaß, diese Programme zu lernen und habe in der Zeit sehr viel animiert, aber ja, jetzt gerade ist es so eine Mischung aus Animation und diesem händischen Film, was ich gerade eigentlich so am spannendsten finde, wenn das zusammenkommt. Das führt uns dann gleich nach Venedig. Sì, in effetti ha voluto prima dire ancora spendere due parole su questa sua installazione, perché dice che in questi 6 minuti tratta proprio di processi lentissimi. Vediamo prospettive micro che poi fluttuante diventano prospettive macro, sono dei colori che si trasformano in modo lentissimo e solo al punto in cui si separano ci si rende conto del processo avvenuto. E ha voluto creare quest'opera proprio perché può essere anche un pass pro toto, letto come tale, per processi che sono così lenti che solo dopo ci rendiamo conto di quello che è avvenuto. Sulla mia domanda, come mai appunto avesse lavorato inizialmente qui in modo solo digitale, adesso ha di nuovo iniziato a lavorare di più a livello manuale, ha raccontato che sicuramente era un momento anche nella sua biografia ben preciso, perché ha voluto in quel periodo della pandemia imparare a conoscere tutti questi programmi, quindi si è specializzato proprio nella programmazione digitale ed è questo un risultato. Attualmente sono passati un paio di anni, è tornata al lavoro manuale. Genau, hier sieht man auch noch so ein paar Situationen aus dem Video, aber ich glaube, wir gehen mal weiter. Ich arbeite auch mit Drucken, also eigentlich, als ich an der Akademie studiert habe, habe ich die ganze Zeit nur Zeichnungen gemacht und irgendwann kam das dann mit den Videos und deswegen ist es immer noch eigentlich eine sehr, sehr wichtige Praxis für mich, mit Papier zu arbeiten. Und es gibt eben diese Drucke von Filmstills aus meinen Videos, wie hier diese Legung, wo es darum geht, dass eben alles auf einmal sichtbar wird, aber eben auch collageartig zusammengelegt wird. Und ja, es entsteht dann wie so ein Denkraum und man kann sich dann aus einer Vielzahl von Perspektiven eben Details auch raussuchen als Betrachter. Im Grunde sind wir jetzt auch bei einer Art der Präsentation. Ja. Ne? Das ist eine Präsentationsform deiner Arbeiten und das hat auch einen speziellen Namen. Also du nennst es Legung. In dem Moment ist aber die Legung selber nicht Teil. Es ist Teil des künstlerischen Prozesses, aber es ist nicht Teil der Präsentation, richtig? Doch. Auch. Wie funktioniert das? Ja, mit sehr viel ja, hin und her überlegen, hin und her legen, ja, und
also es ist eigentlich auch so ein bisschen, wie ich für meine Videos arbeite, wo ich ja oft auch 2 Projektionen oder 3 Projektionen miteinander kombiniere, wo ich dann viele Bilder nebeneinander lege oder Zeichnungen. Ja. Qui vediamo una forma di presentazione che Sara chiama Legung, posizionamento. In questo caso vediamo non film, non un lavoro audio-video, bensì un lavoro su carta, un lavoro che a Sara è sempre importato tantissimo, perché dice che all'inizio del suo percorso artistico ha disegnato tantissimo e le è rimasto questa voglia e anche l'abitudine di lavorare su carta. E le ho chiesto appunto se anche la prassi vera e propria di esporre la propria opera in questo modo così a collage facesse parte della sua opera, ed in effetti è così. Vediamo anche qui un'immagine, varie immagini, come in modo associativo possono essere abbinate le sue opere. Und wir haben jetzt hier Filmstills. Du arbeitest in dem Fall tatsächlich mit Filmstills, die du veränderst. Du arbeitest aber auch ganz aktiv mit eigenen und neuen Kreationen. Dazu hast du ein paar mitgebracht. Wunderbar. Da haben wir uns vorhin schon drüber unterhalten, über die Assoziationen natürlich auch mit Künstlerinnen wie Agnes Martin, die du sehr verehrst. Qui vediamo 2 delle sue opere. Chi di voi è venuto alla visita guidata a novembre nello studio magari si ricorda, avevamo avuto l'occasione di vedere qualche opera sua. Der eine oder andere von Ihnen war vielleicht dabei bei unserem Studio-Visit im November. Da haben wir einige Arbeiten auch im Original von Sara sehen können. Vediamo qua 2 opere che sono affini a un'artista che è molto venerata da Sara, che è Agnes Martin. Credo che tutti noi vediamo subito questa associazione. Und jetzt kommen wir sehr nah auch zu der Arbeit, die wir vorhin gesehen haben in der Einführung von Herrn Erkens und die hier auch auslegt. Wir hatten, als im November da war, auch eine Postkarte gestaltet, und das ist eine sehr ähnliche Arbeit. Was sehen wir hier? Was ist das? Genau, also das sind eigens für diese Offset-Drucke eben konzipierte Arbeiten, die basieren auf Fotografien hier. Zum Beispiel habe ich einen Gletscher fotografiert und ich abstrahiere das dann eben am Computer so weit, dass es zu einer, also ich nenne das gerne minimale Landschaft, die eben nur so viel vorgibt, dass man erkennt, es ist was Natürliches, aber es trotzdem genügend Projektionsraum gibt für eigene Assoziationen, genau, als abstrakte Arbeit, also so. Qui vediamo altre opere astratte, in questo caso sono proprio stampe offset, litografie offset create da Sara, che in origine si basano su fotografie che poi man mano in modo digitale Sara modifica e dice che appunto vuole raggiungere una massima astrazione e creando quello che chiama lei un paesaggio, se vogliamo, minimale, minimalista, che in qualche maniera fa ricordare, fa capire che si tratta di qualcosa di naturale, che in realtà però lascia ampio spazio per la propria riflessione. Wunderbar, jetzt kommen wir zu einem nächsten großen Projekt. Ich schaue auf die Uhr, wir haben genügend Zeit, Gott sei Dank, das freut mich sehr. Denn auch hier haben wir eine Installationsansicht, aber du hast auch das Video mitgebracht. Das ist eine wahnsinnig schöne Arbeit. Soll ich das Video zeigen? Schauen wir uns erst das Video an, ja. Quindi questa è un'opera molto grande e possiamo per primo vedere il video. Grazie Martin.
Sagst du noch was zum Titel und zum Jahr? Was ist das? Genau, die Arbeit heißt Radiant Loop und ist aus dem Jahr 2022. Die habe ich in Valence eben für diesen Raum gemacht. Und ein Jahr davor habe ich eben dort auch eine Residency gehabt für 3 Monate. Genau, und bin dann eben mit den Eindrücken, die ich dort gesammelt habe, in diesen Raum reingegangen. Also es sind eben viele Aufnahmen von Wind und Wasser, also das, was ich dort eigentlich so mitnehmen konnte. Und ja, aber ich habe auch sehr stark auf den Raum an sich reagiert, den ich einfach sehr, sehr eigen und auch nicht ganz einfach fand. Genau. Und ich weiß auch gar nicht. In den Kacheln, ne? Das ist dein skulptureller Eingriff, den wir hier sehen, deine Setzung, wenn wir so wollen. Das heißt, du hast dich formal auf die Kacheln bezogen, die in dem Raum schon waren, und hast damit ein Objekt geschaffen. Genau, ja. Also hier sieht man das vielleicht nochmal. Und farbig besser auch bearbeitet. Ja, genau. Quindi vediamo qui l'opera, abbiamo visto un brevissimo estratto dell'opera Gradient Loop del 2022, sempre un'installazione audiovisuale 2 canali, e in questo caso è un'opera che è stata realizzata anche questa in situ in Francia per questo spazio che racconta Sara, che era molto particolare e non facile da avvicinare, tanto che ha deciso di volersi anche a livello formale avvicinare a questo luogo, riprendendo le piastrelle che abbiamo visto e creando una vera e propria scultura centrale. Ich lese hier in meinen Unterlagen ein Sitzobjekt. Ist das so? Ja, genau. Also ich habe das Objekt auch gemacht, weil es eigentlich eine Funktion eben auch erfüllen sollte, nämlich als Sitzobjekt. Und das hat auch ganz gut funktioniert. Also man musste es den Leuten sagen und dann haben sie sich auch wirklich da drauf gesetzt. Ja, aber eben auch als Skulptur, die auf den Raum reagiert. Ja, das kann ich mir gut vorstellen, dass man sich hinsetzt und dann all diese Geräuschkulisse und den Ton auf sich wirken lässt. Und das hast du so im Nebensatz gesagt. Du hättest all diese Dinge, die du dort gehört hast, Wind, Wasser, aufgenommen. Es ist tatsächlich so, dass der Soundscape von dir ist. Also du hast selber aufgenommen und hast dann mastern lassen von Manuel Sekou. Ja? Genau, ja, also das hat man jetzt hier nicht gehört, aber ich habe auch mit Hydrophonen gearbeitet. Das ist auch mit drin und eben ja, verschiedene andere, sehr viele Rauschgeräusche. Ja. Quello che abbiamo sentito in effetti, il suono, è un suono che riprende tutto quello che è una memoria, se vogliamo, acustica del soggiorno di Sara in Francia. Sentiamo il vento, sentiamo l'acqua, sentiamo tanti piccoli elementi che sono dell'artista, rimasterizzata da un artista sonoro che è Manuel Sekou. Ja, vielen Dank. Ich mag die Arbeit sehr, sehr gerne und ich bin natürlich jetzt auch sehr gespannt, ob du in irgendeiner Form ähnlich auf Venedig reagieren möchtest und wirst, wenn du jetzt zurückkommst. Du bist erst knapp 24 Stunden da, wie lange? Ein bisschen mehr, 48. Wie ist es für dich, nach Venedig zurückzukommen und gibt es etwas, wo du sagst, du könntest dir vorstellen, daraus einen Raum zu schaffen? Ovviamente adesso, vedendo come Sara ha reagito su questo spazio in Francia, la nostra domanda veneziana è quella quale memoria acustica visiva abbia raccolto per Venezia e come intende lavorare. Ja, das ist eine gute Frage. Also ich habe auch sehr viel darüber nachgedacht. Ich glaube, es geht, oder der Venedig-Aufenthalt schwingt eher vielleicht in anderen Konzepten dann bei Arbeiten mit. Also ich habe einfach viel über Gedächtnis nachgedacht und wie es ist, wenn man an Orte kommt, die man schon mal gesehen hat und dann dieser Abgleich stattfindet. Und auch mit Hinblick auf der Zwischenzeit, die eben passiert ist. Und das fand ich, also war für mich eigentlich so das Spannendste, weil Venedig an sich ja auch so ein bisschen wie ein Labyrinth ist, wo man eigentlich die ganze Zeit sich erinnern muss, wie ist mein Weg und war ich hier schon mal.
Ja, das finde ich eigentlich so am interessantesten, aber... Also eher eine abstrakte Assoziation, also eher eine abstrakte Beschäftigung auch mit Venedig. Und wenn du sagst, ich muss mich an meine Wege erinnern, dann erinnern wir uns an deinen Kollegen Jens Kaspar, der sich auch mit Spaziergängen beschäftigt hatte. Habt ihr eigentlich da mal zusammengearbeitet in der Zeit, in der Form? Nicht so wirklich. Wir hatten ja beide so viel zu tun die ganze Zeit. Gar nicht dazu zu kommen. Eine der wenigen Spaziergänge, die wir gemeinsam gemacht haben, war zur Architekturbiennale. Das ist richtig, aber das spielt hier keine Rolle. Sì, assolutamente, dice che sicuramente Venezia avrà il suo spazio nell'opera di Sara, ma dice anche che il lavoro che continua è piuttosto un lavoro che focalizza sul concetto della memoria. E cosa vuol dire? Per lei è importante capire, confrontare come una persona possa lavorare con la memoria, lavorando e trovandosi nello stesso spazio, essendo confrontato con la memoria dello stesso spazio prima e con tutto quello che è successo nel frattempo. Spero di essermi spiegata. Perché poi ha parlato del labirinto, perché dice che comunque uno degli esercizi di memoria che ognuno di noi deve fare a Venezia è quello di memorizzare molto bene le strade, perché appunto ogni volta bisogna ricordare, memorizzare e confrontarsi. Le ho chiesto se magari avesse lavorato durante il suo soggiorno anche con Jens Kaspar, architetto di Berlino che avevamo presentato qui. In effetti dice no, in effetti sono anche solo 3 mesi, hanno lavorato talmente tanto che non c'è stata Occasione, tranne un'eskursion che abbiamo fatto insieme all'Architektur. Hast du noch was mitgebracht, was du uns noch zeigen möchtest? Wir haben 2 große Projekte. Das ist die Karte, genau, die wir geschaffen hatten. Ganz wunderbare Arbeit, die auch ausliegt, können Sie nachher mitnehmen. Questa è una cartolina che abbiamo creato, che avete qui e la potete portare via. Und ich bin mir jetzt nicht sicher, du hattest ja 2 große Projekte, für die du dich hier beworben hattest und mit denen du dich hier auch beschäftigt hattest, die schon anklangen in der Einführung. Wie steht es denn mit deinem Künstlerbuch? Du hast ein Künstlerbuch, an dem du gerade arbeitest. Können wir darüber schon sprechen oder ist es zu früh? Also ich habe ein paar visuelle Beispiele mitgebracht aus diesem Künstlerbuch, an dem ich gerade arbeite. Es ist noch nicht abgeschlossen. Es ist auch ein interdisziplinäres Projekt. Also es geht quasi um das Thema Landschaft und Landschaftswahrnehmung. Also ab wann nehme ich was als Landschaft wahr und was muss vorhanden sein, dass eben Assoziationen entstehen. Und ich arbeite da eben mit AutorInnen, die Texte schreiben oder geschrieben haben zum Thema Landschaft. Also es können auch Erinnerungen an Landschaften sein, also keine wissenschaftlichen Texte, sondern eher poetische Texte oder Kurzgeschichten. Und die werden dann eben eingelegt in dieses Buch, auf Transparentpapier gedruckt und so überlagern sich dann eben die Landschaften und die Erzählungen zu den Landschaften. Genau. Und dein Projekt hat einen Titel mittlerweile? Ja, es ist noch so ein bisschen ein Arbeitstitel, aber ich dachte an Seeing a Place for the First, Seeing a Place for the Last Time, weil es sind eben vielleicht die 2 interessantesten Erfahrungen, wenn man einen Ort zum ersten Mal kennenlernt und dann eben zum letzten Mal. Und also das letzte Mal sollte eigentlich nicht so dramatisch klingen, sondern eher quasi das letzte Mal vor dem nächsten Mal. Ja, weil es eben, also was ich vorhin eben auch schon meinte, wo dann Venedig mitschwingt, wo dieser Abgleich stattfindet und man vielleicht auch die Erinnerungen, die sich seitdem sehr stark verändert haben, vielleicht nochmal mit der Realität abgleicht. Und ja, darum geht es in dem Titel so ein bisschen. Dafür, dass es nicht so dramatisch klingen soll, hat es mit Schwarz-Weiß ziemlich dramatische Farben gewählt. Ist es schwarz-weiß, ist es schon blau? Es ist unheimlich schwer zu erkennen im Digitalen. Es ist noch nicht sicher. Also ich habe mich noch nicht für eine Farbe entschieden, aber eigentlich sollen die auch in einer Farbe gedruckt werden. Allora, in effetti, grazie, danke schön für diesen Einblick vorab. Questi sono i momenti belli nei nostri atti storici perché abbiamo
Uno sguardo nello studio dell'artista. Il progetto con il quale Sara era venuto qui era appunto un libro d'artista, e qui in anteprima assoluto vediamo alcuni esercizi, alcune proposte sulle quali sta lavorando di questo libro, che si intitolerà, al momento abbiamo un titolo di lavoro, Seeing a Place for the First, Seeing a Place for the Last Time. Cosa succede? In questo libro ci saranno varie immagini di Sara abbinate a testi di autori e autrici con il tema del paesaggio, che possono essere brevissimi testi poetici, potrebbero essere brevi testi, poesie, sicuramente non saranno testi scientifici, bensì sarà una collaborazione tra le arti, quindi tra letteratura ed arte, e l'idea è quella di stampare i testi su fogli trasparenti in modo tale che poi si sovrapporranno sopra le immagini, e si allaccia Sara proprio al discorso che facevamo prima, cioè la vera e propria esperienza di poter vedere un luogo per la prima volta e per l'ultima volta. In questo caso però non sarebbe un pensiero drammatico dell'ultima volta, ma l'ultima volta prima della prossima volta. La mia domanda è stata, visto che diceva l'artista stessa che non voleva essere un pensiero drammatico, avesse scelto, mi sembra, un colore, un insieme di colori molto cupo. In effetti sono colori che sono non colori, e Sara dice che al momento non ha ancora deciso per quale, ma sarà un colore e non bianco e nero. Con questo ti lasciamo. Vielen herzlichen Dank für diesen wunderbaren Einblick, liebe Sara, in dein Studio, und viel Erfolg für deine Arbeit, und komm bitte bald mit einer Venedig-Arbeit wieder. Würde mich sehr freuen. Quindi grazie a Sara Degenhardt per questo sguardo. È disponibile adesso per eventuali domande, se avete bisogno anche di traduttori, traduzione sono qui con voi, e speriamo che torni spesso e presto per un'opera veneziana. Grazie. Ja, vielen Dank. Ja, vielen Dank auch fürs zahlreiche Kommen. Hat mich sehr gefreut. Auch von meiner Seite ganz lieben Dank, Sara, für diesen wunderbaren Einblick. Danke, Petra, für die wunderbare doppelsprachige, wie immer souveräne Art der Kommunikation. Ich denke, wir haben ein ganz spannendes Panorama sehen können mit der Distanz deines Aufenthaltes hier. Und für mich ist es so, es ist ein persönlicher Eindruck, wenn ich deine Arbeiten sehe und deine Technik des Spiegelns, dann kommt es mir so vor, als blicken wir dort in eine Welt, in eine Kunstsprache, die eine sehr reinigende Wirkung hat in der Abstraktion. Und ich denke, diese Idee der Reinigung, lassen wir das mal so stehen, die ist in unserer Welt, glaube ich, und besonders auch in der Überfülle an Erlebnissen in Venedig ein ganz wichtiger Effekt. Vielen Dank. Sie sind jetzt weiterhin eingeladen, die Petra hat es schon gesagt, in den zweiten Teil des Abends. Im Salotto stehen Erfrischungen für Sie bereit, und wenn der Regen es zulässt oder auch hoffentlich ermöglicht, dann ist auch die Terrasse a disposizione. Allora, grazie mille, grazie Sara, grazie Petra per il dialogo, per la traduzione consecutiva. Per me questo panorama che abbiamo visto delle opere d'arte di Sara, per me hanno un effetto molto depurativo. E questo, pensando alla idea di un rispecchiamento grazie a questo linguaggio artistico di Sara, per me è una cosa molto importante, soprattutto considerando tutti gli effetti e tutti gli intrattenimenti qui, soprattutto a Venezia. Siete tutti invitati a prendere un bicchiere, un rinfresco in salotto, e se il tempo ci lascia è anche possibile andare in terrazza. Grazie mille.